Hubschrauber-Schnellwissen. Ja, wofür ist denn der Crank-Button da? Gute Frage. Also es hat schon mal nichts damit zu tun, dass es darum geht, dass der Pilot spontan krank wird, sozusagen. Das ist natürlich totaler Quatsch. Und es sollte auch bitte nicht versucht werden, diesen Knopf im Flug zu drücken. Der sitzt nämlich hier oben. Da habe ich einen und hier drüben habe ich einen, nämlich für beide Triebwerke. Sieht man auch schön die beiden gelben Hebelchen jeweils vom eigentlichen Triebwerk. Also wofür ist der denn jetzt da? Es geht um Folgendes. Und zwar, wenn ich mit meinem Hubschrauber zu einer Einsatzstelle hinfliege und ich lande da in einer Wiese und es hat irgendwie vorher doll geregnet an der Stelle. Bei uns nicht, aber sagen wir mal am Einsatzort schon. Und die steht so ein bisschen schon seit Tagen irgendwie so ansatzweise irgendwie nicht unter Wasser. Man sieht es nicht so, aber wir landen da, wir merken, das ist aber ganz schön matschig. Und das Radfahrwerk fängt so langsam an, im Schlamm zu versinken. Dann ist es einfach so, wenn ich das nach dem Abstellen vom Hubschrauber bemerkt habe, dass dann sofort heißt, nee, wir müssen umsetzen, weil hier versinkt das Rad immer weiter im Schlamm. Das ist nicht gut, das ist auch gefährlich für den Startvorgang, weil ich mich ja verkanten könnte. Und dann müssten wir wieder umsetzen. So, jetzt ist das Problem, wir haben den Hubschrauber gerade erst hingestellt. Das heißt, die Turbinentemperatur, die liegt immer noch so bei circa 400 Grad. Ja, also noch ziemlich heiß. Und dafür sind jetzt diese Crank-Buttons da, dass ich die Chance habe, das Triebwerk runterzukühlen, indem ich es einfach belüfte, ja, die heiße Luft rausschaufel und kühle Luft durchschaufel, damit es von alleine abkühlt und dann praktisch für den Start wieder zur Verfügung steht. Weil wenn das Triebwerk so heiß ist, macht es überhaupt keinen Sinn, das anzulassen. Das findet auch der Hersteller unglaublich furchtbar. Wir kühlen es runter bis auf mindestens unter 200 Grad. Ja, das heißt, ich drücke diesen Knopf. Und dann hört es sich so an, als würde das Triebwerk starten. Ja, ich habe ja hier oben auch die beiden gelben Hebelchen. Wenn ich jetzt also den nach vorne machen würde, um eine Position, dann würde das sich genauso das anhören. Der Starter dreht praktisch das Triebwerk an, also praktisch die ganzen Turbinenschäufelchen sozusagen, die die Luft komprimieren und schaufelt die Luft durch. So, der Unterschied zum Crank-Button ist jetzt einfach, wenn ich den normalen Starterknopf nehme, spritzt er ab einer gewissen Drehzahl Kerosin ein und zündet das Gemisch. So, und dann fängt die Turbine an hochzulaufen. Und das wollen wir in dem Moment gar nicht. Wir haben ja sowieso schon ein sehr heißes Triebwerk. Da wollen wir jetzt nicht, dass es zu irgendeiner Verpuffung oder sonst irgendwas kommt, weil es sowieso alles schon so heiß ist, sondern wir wollen ja einfach nur Triebwerk runterkühlen auf unter 200 Grad. Ja, das heißt, ich drücke den Crank-Button, das Triebwerk, der Starter läuft wieder hoch. Es hört sich original genauso an, als würden wir es ganz normal starten, aber es geht irgendwann einfach nicht weiter, ja, sondern das dreht und dreht und dreht, ne, schaufelt die Luft durch. Ich kann hier zusehen, wie die Temperatur von 400 auf ungefähr 200 Grad runtersinkt. Dann kann ich den Knopf wieder loslassen. Dann mache ich das gleiche auf der anderen Seite nochmal, weil wir haben ja zwei Triebwerke. Müssen natürlich beide ein bisschen runterkühlen und dann lasse ich den auch wieder los und dann gucke ich nochmal drauf und sehe, okay, ca. 200 Grad, passt, zack, nehme ich den richtigen Starterknopf oder Starterhebel eher gesagt und lasse das Triebwerk normal hochlaufen, weil auch hier, wenn ich da gezogen habe, spritzt er wie gesagt erst ab der gewissen Drehzahl Gemisch ein, was ein Zungenbrecher, Geschwindigkeit Gemisch da kühlt es ja auch nochmal ganz kurz ein paar Grad runter, bevor es dann wirklich losgeht. Ne? Das ist also sozusagen für uns ganz wichtig, dass wir diese zwei Knöpfe zur Verfügung haben, wenn wir kurz nach der Landung sofort wieder irgendwie starten sollen. So, und jetzt hatte ich ja in einer Antwort, kann ich das denn eigentlich auch für den Flug benutzen, um damit irgendwie die Triebwerkstemperatur zu regulieren? Nein, natürlich kann ich das nicht machen. Um Gottes Willen. Weil bei unserem Starter ist es folgendermaßen. Der startet erstmal das Triebwerk und dann, wenn das Triebwerk läuft, ja, und seine Drehzahl hat, bei der es jetzt von alleine weiterlaufen soll bei mir im Hubschrauber, eben nicht in Flight, sondern erstmal in Idle sozusagen, dann steht dieser Starter nicht mehr als Starter zur Verfügung, sondern der wird automatisch zum Generator. Ja, das heißt, dann treibt das Triebwerk diesen Generator an und der erzeugt dann den Strom für uns. So haben wir ein Gerät und müssen nicht zwei so fette Klötze und Dinger mitschleppen, sondern wir haben ein Gerät, was erst Strom braucht, um das Triebwerk zu starten und dann durch das laufende Triebwerk den Strom wieder an uns liefert. Ja, das ist einfach ganz wichtig. Dann sind wir dadurch ein bisschen leichter. Aber was würde denn passieren, liebe Kollegen, wenn ich den Crank-Button im Flug drücke? Geht das? Hat das schon mal einer von euch ausprobiert? Eigentlich dürfte doch nichts passieren, oder? Eigentlich müsste doch die Elektronik sagen, die müsste doch so schlau sein und sagen, nee, lieber Pilot, das machst du nicht. Egal wie oft du drückst, ich schalte dich ab, lieber Crank-Button. Das geht nicht. Oder geht das wirklich? Habt ihr das ehrlich schon mal ausprobiert? Ich habe es ehrlich gesagt noch nie ausprobiert, da drauf zu drücken während des Fluges. Mache ich jetzt auch nicht. Aber das Gute ist, morgen gehe ich in den Simulator. Also morgen fahren wir erstmal hin. Am Dienstag habe ich Simulator-Session. Ich könnte es ja mal ausprobieren.
Es ist der AS365 Simulator. Das heißt, es ist noch nicht die neueste Generation wie in der H145, sondern alles ein bisschen in Anführungsstrichen älter. Und vielleicht geht das. Was passiert, wenn ich im Flug auf den Crank-Button drücke? Und dazu machen wir ein Hubschrauber-Schnellwissen am Dienstag. Ich bin sehr gespannt, was bei rauskommt. Wenn übrigens zum Crank-Button noch Fragen sind, gerne unten in die Kommentare. Schreibe ich natürlich gerne eine Antwort zu. Vielen Dank.